ja, da gibt es so gewisse Traditionen und er nähert sich langsam der Bühne, achtet auf meine Hand, ja, ihr dürft auch alle aufstehen, ja, dürft auch alle aufstehen, das ist quasi der Respekt, den wir ihm zollen können, ja, quasi aus Europa. Er bekommt noch ein Mikrofon angelegt, ja, damit ihr ihn dann später auch verstehen könnt. Damit ihr ihn später verstehen könnt. Hallo, hallo, hallo. So, sorry, little delayed. As I usually say, expressing, once my mouth open, then bala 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 go like that. Oh, so this morning some meeting, so my mouth open, bala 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 bala. So delayed. Thank you, thank you. Sorry. Okay, okay. Ich glaube, bevor wir loslegen, Frau Weber, richten Sie das Wort an die Schüler. Das ist Frau Weber. Okay, einen diesen Applaus für Frau Weber. Ja, guten Morgen. Guten Morgen, Your Holiness, liebe Schülerinnen und Schüler, liebe Gäste. Ich freue mich sehr, dass ihr alle so zahlreich hier gekommen seid. Ihr seht toll aus von hier oben und ich finde das wunderbar, dass ihr Eurer Heiligkeit einen so großen und tollen und lebendigen Empfang bereitet. Herzlichen Dank dafür. Ja, ich als Dezernentin für Integration und Bildung und als Schirmherrin des Projektes Besuch von Schulklassen im Tibet-Haus Deutschland freue mich sehr und es ist mir eine große Ehre, Eure Heiligkeit, Sie, liebe Gäste und euch, liebe Schülerinnen und Schüler, hier in der Jahrhunderthalle begrüßen zu dürfen. Ich freue mich, dass seine Heiligkeit in unsere weltoffene und lebendige Stadt kommt, sie gerne besucht, sie auch schon in früheren Jahren häufiger besucht hat. Und er hat auch die Schirmherrschaft unseres Tibet-Hauses 2005 übernommen und seitdem ist er natürlich noch mehr mit der Stadt Frankfurt verbunden und das freut mich natürlich ganz besonders. Ein Besuch im Tibet-Haus, das möchte ich an dieser Stelle sagen, ist immer ein ganz besonderes Erlebnis und ich kann es all denjenigen empfehlen, die noch nicht dort waren. Dort erfährt man sehr viel über die beeindruckende Vielfalt der tibetischen Kultur und der buddhistischen Lebensweise. Das Tibet-Haus baut damit Brücken zwischen den Kulturen, zwischen den Religionen und zwischen den Menschen, die hier in dieser Stadt leben. Und ich glaube, das ist das beste Mittel gegen Missverständnisse, gegen Vorurteile. Und insofern leistet das Tibet-Haus natürlich einen sehr wichtigen Beitrag zum friedlichen Zusammenleben der Menschen hier in dieser Stadt. Und deswegen an dieser Stelle auch nochmal ein herzliches Dank an das Tibet-Haus, das auch diese Veranstaltung hier ausgerichtet hat.
Ein friedliches Miteinander entsteht durch gegenseitige Anteilnahme, durch das Wissen voneinander und die Öffnung füreinander. Und auch unter diesem Motto Offenheit, Dialog und Verantwortung wollen wir heute mit seiner Heiligkeit ins Gespräch kommen. Und ihr, liebe Schülerinnen und Schüler, werdet ja daran teilnehmen. Und das freut mich natürlich sehr, denn dieses Motto ist ein Ausdruck von gleichberechtigtem Austausch auf Augenhöhe, dass wir respektvoll einander begegnen. Und das ist auch die Art und Weise, wie die Stadt Frankfurt, wie wir als Stadt mit euch, mit euren Eltern, mit euren Lehrerinnen und Lehrern uns austauschen wollen, gleichberechtigt und auf Augenhöhe. Und manche von euch, Schülerinnen und Schüler, waren ja schon bei der ersten Bildungskonferenz dabei im März. Und für mich war das auch eine sehr spannende Veranstaltung des Austausches. Ich habe sehr viel gelernt, auch von euch Schülerinnen und Schülern. Und besonders hat mich beeindruckt ein 10-jähriger Junge, der gefordert hat, dass alle Kinder, ungeachtet ihres Geschlechtes, ihrer Herkunft oder ihrer Religion, eine gute Bildung und eine gute schulische Förderung bekommen sollen. Und das, finde ich, ist sehr, sehr wichtig. Chancengleichheit, liebe Gäste, ist ein wesentlicher Baustein dafür, dass man das eigene Leben selbstbestimmt leben kann. Und es ist elementar wichtig dafür, dass wir in unserer Gesellschaft teilnehmen können, an der Gesellschaft teilnehmen können. Und es ist auch unverzichtbar für ein friedliches Zusammenleben. Gleichberechtigte Chancen sind die Grundlage unserer Stadt, unseres Zusammenlebens und unserer Kultur. Dafür brauchen wir gute Betreuungs- und Bildungsangebote in unseren Schulen, die den Kindern gerecht werden und ihre Entwicklung unterstützen. Und ich arbeite gemeinsam mit euren Lehrerinnen und Lehrern, mit euren Eltern dafür, dass ihr eine gute Schule bekommt. Und ihr müsst euch ein wenig anstrengen, das ist eure Aufgabe, um in dieser Schule auch gut und viel lernen zu können. Denn es ist ja unser gemeinsames Ziel, dass alle Schülerinnen und Schüler einen guten Abschluss machen und dass kein Kind zurückbleibt. Deswegen habe ich auch sehr gerne die Schirmherrschaft für das Projekt Besuch von Schulklassen im Tibet-Haus Deutschland übernommen. Denn auch in dem buddhistischen Glauben ist es von großer Bedeutung, anderen Menschen zu helfen, damit sie ein gutes oder ein besseres Leben leben können. Über 3000 Frankfurterinnen und Frankfurter sind buddhistischen Glaubens. Und nur indem wir uns gegenseitig kennenlernen und miteinander sprechen, uns gegenseitig zuhören und respektvoll miteinander umgehen, können wir unsere Gesellschaft weiterhin lebenswert, friedlich und lebendig gestalten. Die 16 buddhistischen Gemeinden, die es hier gibt in Frankfurt, sind zwar nur eine kleine Gruppe, aber ihre Religion ist sehr faszinierend. Ich zitiere aus dem Pali-Kanon, dort steht beispielsweise: Kein lebendes Wesen will ich ausnutzen oder missachten. Das ist ein starkes Wort und das passt zu uns, das passt zu Frankfurt und auch zu Deutschland. Und diese Worte sind zugleich Werte unserer Demokratie, nämlich Respekt und Solidarität. Im Pali-Kanon hört sich das natürlich viel schöner an. Kein lebendes Wesen will ich ausnutzen oder missachten. Weiter heißt es dort auch, ich zitiere: Möge ich frei von Vorurteilen sein, Tugend und Einsicht gewinnen, die Sinnengier ganz überwinden und von Wiedergeburt erlöst sein. Von Vorurteilen frei zu sein, Tugend und Einsicht gewinnen und sich als Mensch weiterzuentwickeln, dies sind auch die Ziele von guter und gerechter Bildungspolitik. Und auch hier treffen wir uns wieder. Und ich freue mich sehr und wünsche uns allen einen spannenden Dialog und einen schönen und erkenntnisreichen Tag mit seiner Heiligkeit, dem Dalai Lama. Herzlich willkommen und herzlichen Dank an Sie alle. Vielen Dank, Frau Weber. Vielen Dank, Frau Weber. Und
jetzt, glaube ich, kannst du loslegen mit der ersten Frage. Ja? Also, Mein Name ist Erik Bernhard und ich komme von der David Schuster Realschule. Meine erste Frage ist, was können no, I wir... can, let me say something, then question answer. So, for the moment, keep quiet. Brothers and sisters, I am extremely happy having this opportunity, interaction with mainly students, young human brothers, sisters, and then including teachers. Because I believe 7 billion human beings actually are the same human being. The entire 7 billion human beings are actually our brothers and sisters. Although we, I think, century-old used the brothers sisters, but now today's world, now beginning of the 21st century, I think a lot of problems which we are facing. European continent better, but some other places, you see a lot of problems. Most of these problems, except the nature disaster, otherwise many problems are on creation. Why? We're not much thinking. Same human brothers, sisters are my nation, their nation, my religious belief, their religious belief. So secondary level of differences there. Since a lot of problem due to too much emphasis on secondary level of differences, now the only remedy is we must go to deeper level. 7 million human beings are same human brothers, sisters. So I always, you see, consider myself one of 7 billion human beings. And you now here, elder, younger brothers, sisters, you should feel we are same human being. Now, future of the world is in our hand. Future depends on present. Past gone. We can only learn. We cannot change. Only future. So, future, I usually describe generation of 20th century and the generation of 21st century. Now here, this person belongs to the 20th century. You remaining belongs to the 21st century. So I witnessed since 1935 I born, I witnessed a lot of suffering, a lot of killing. Still, while we are enjoying here, peaceful, smile, same planet, same human being, suffer. Lot of suffering, including violence, death, killing human being by human being, and many areas starvation, particularly children. Unthinkable. And worst thing, in the name of different faith, killing. So now that's today's world. Can you remain indifferent? Correct. Right. Indifferently? No. We are same human being. If I'm here, if you get some kind of pain, immediately you say, my hand should go there. You cannot remain another human brother, sister, getting pain.
cannot remain indifferent. And reality, several human beings, each of their future depend on humanity. Humanity happy, individual get maximum benefit. Humanity, some turmoil, right? Individual cannot escape. So from selfish viewpoint, you have to take serious concern about well-being of humanity. So now here they consider rest of several human beings as our brothers and sisters. The sense of oneness of humanity and they think common interest about the future like that. So I'm very, very happy here this opportunity meeting. So these boys, wherever I go, I always stress we are same human being. Future of world is in our hand. In order to create a better future, peaceful future, we must create humanity, more compassionate humanity. Then, future of humanity better, including environment. Now, when I say compassionate future, compassionate humanity, I'm not saying everyone should be believer. No. And of course, certainly, everybody should become Buddhist. Never. Whenever I give talk in non-Buddhist country, I always stress it is much safer, better to keep your own traditional faith. Change religion not easy. Meantime, you can learn from each other. That's okay. Like that. And then the generation, 20th century, now we ready to say bye-bye. Now these 21st generation, 21st century, now it is your responsibility. Make effort and create more compassionate world, irrespective of whether believer or non-believer. If you make effort now, your lifetime, you can see better world, more peaceful world. I cannot see. Okay. I think maximum next 15, 20 years, then I will go. Like that. So in that respect, I think the person you mentioned, Tibet House, of these things, yes, good. In order to know each other better, and then particularly religious matter, religious harmony, very essential. All major religious tradition carry the same message, as I mentioned earlier, same message of love, forgiveness, tolerance. All major religious tradition bring us inner value. Of course, majority of religious people, religious tradition brings inner peace through faith. Some non-theistic religion, such as Jainism, Buddhism, Sankhyaism, use reasons or intelligence to that way bring inner peace. Something like combination, human warm-heartedness and human intelligence combined through that way. So these are different methods, but same goal. Compassionate human being. Okay. Like that. So now your duty, translate. I will rest. Okay. I think you need some water. Ich möchte zu Ihnen zu einem Austausch. Ich sehe, dass es viele Schüler gibt, dass es viele Lehrer hier auch anwesend sind. Und mein wichtigster Gedanke ist, dass wir alle Brüder und Schwestern sind
dass wir alle als Menschen hier und die 7 Milliarden Menschen da draußen, zu denen wir gehören, alle gleich sind als Menschen. Alle gegenseitig Brüder und Schwestern sind. Und trotz dieser Tatsache, die ja nicht neu ist, sehen wir heutzutage im 21. Jahrhundert eine Welt, die von vielen Problemen heimgesucht wird. Und wir sehen Konflikte in der Welt schlimmen Ausmaßes, nicht so sehr hier in Europa. Euch geht es hier gut in Europa, aber wenn ihr in andere Gegenden dieser Welt schaut, gibt es viele Probleme, viel Leiden. Natürlich gibt es Naturkatastrophen, gegen die wir wenig machen können. Denn sie sind auch von Menschen in Gang gesetzt worden. Aber die vielen Probleme, die wir erleben, sind doch die geschaffen worden von den Menschen selbst. Woran liegt das? Wie kommt es dazu? Ich denke, weil wir uns nicht als gleichberechtigte Brüder und Schwestern, als Menschen sehen. Wir betonen zu sehr die Unterschiede, die aber doch nur auf einer sekundären Ebene bestehen. Wir kommen aus unterschiedlichen Ländern, unterschiedlichen Völkern, Kulturen und so weiter. Aber das sind sekundäre Unterschiede. Es geht immer darunter die Ebene unserer Gleichheit als Menschen, als Brüder und Schwestern. Und aus dieser Perspektive spreche ich auch immer zu den Menschen, wo immer ich mit ihnen zusammen treffe. Und die Zukunft liegt noch damit in unserer eigenen Hand. Die Vergangenheit können wir jetzt nicht mehr verändern. Wir können aus der Vergangenheit sicher lernen, aber wir können sie nicht mehr verändern. Und in dem Zusammenhang sage ich oft, es gibt Menschen oder eine Generation des 20. Jahrhunderts, zu der gehöre ich, und es gibt eine Generation des 21. Jahrhunderts, zu der gehört ihr. Und besonders eure eigene Zukunft liegt dann in euren eigenen Händen. Und es geht darum, dass ihr die Zukunft gestaltet und dann die Früchte dieser Arbeit, dieser Bemühungen auch tatsächlich noch in eurem Leben natürlich erleben werdet. Und wenn wir in die Welt schauen, dann sehen wir vielfach Gewalt, die von anderen Menschen zugefügt wird. Schauen wir die Konflikte, die kriegischen Konflikte, schauen wir aber auch den unermesslichen Hunger, unvorstellbaren Hunger, der auf der Welt herrscht. Und das Schlimmste ist, wenn diese Konflikte im Namen von Religion geschehen. Die Frage ist, können wir denn gleichgültig bleiben angesichts dieses Zustands der Welt? Und die Antwort ist sicher nein. Zum Beispiel, wenn jemand neben euch einen Schmerz hat, dann strecken wir unsere Hand aus und spontan sind wir hilfsbereit. Das ist unsere menschliche Natur. Wenn nun die Welt in einem Zustand befindet, wie ich ihn skizziert habe, können wir denn dann ruhig bleiben und gleichgültig? Das ist nicht möglich. Die Zukunft der 7 Milliarden Menschen beruht auf den Menschen, auf der Menschheit selbst. Der Zustand der menschlichen Gesellschaft aber beruht auf den einzelnen Menschen. Und dieser Verantwortung, die wir als einzelne Menschen haben, den können wir nicht entgehen. Und den könnt auch ihr, als jetzt noch sehr junge Menschen, nicht entgehen. Deshalb ist es so wichtig zu sehen, dass wir als 7 Milliarden Menschen, die noch wachsen, gleich sind als Brüder und Schwestern und dass das Wohlergehen dieser Menschen auf uns selbst und besonders auf der jungen Generation beruht. Es ist so wichtig, dieses Gefühl, diese Bewusstheit der Gleichheit der Menschen zu entwickeln. Nicht nur kurzzeitig, sondern als ein tiefes Bewusstsein, das uns im Leben leitet. Wir müssen an die gemeinsamen Interessen denken, die wir als Menschheit insgesamt haben. Und was ist nötig, um diese Welt in eine gute Zukunft zu führen? Ich glaube, es ist ganz wichtig, dass wir eine Atmosphäre des Mitgefühls, des gegenseitigen Wohlwollens und der Fürsorge kreieren. Das betrifft nicht nur unsere Mitmenschen, sondern auch
die natürliche Umwelt, in der wir leben. Hier geht es nicht um Religion, hier geht es nicht um die Verbreitung von Religion, schon gar nicht darum, Menschen zu meiner eigenen Religion, dem Buddhismus, zu bekehren. Ich sage immer, wenn ich in Ländern bin, die nicht vom Buddhismus geprägt sind, behalten eure eigene Religion bei. Es ist nicht unbedingt gesund, seine eigene Religion zu wechseln. Das schließt natürlich überhaupt nicht aus, in einen Dialog mit anderen zu kommen, mit anderen Religionen und voneinander zu lernen. Wenn wir von der Generation des 20., des vorherigen Jahrhunderts sprechen, dann gehöre ich selbst zu dieser Generation. Wir müssen langsam Bye-bye sagen. Und die Verantwortung für eure Zukunft liegt hauptsächlich dann in euren Händen. Und ihr könnt eine bessere Welt schaffen. Wenn ihr euch jetzt darum bemüht, dann werdet ihr und könnt ihr diese Früchte selbst noch ernten in eurem Leben. Wir sind vielleicht in 10 bis 20 Jahren Vergangenheit geworden. Diesen Dialog und diese Bewusstheit auch zu stärken in der Gesellschaft, da trägt auch das Tibethaus hier in Frankfurt einen großen Beitrag, einen wichtigen Beitrag, sodass Kultur und Religionen sich besser kennenlernen können. Und das ist sehr wichtig. Es ist auch sehr wichtig für ein friedvolles Zusammenleben der Religionen untereinander. Denn schließlich lehren uns alle Religionen die Werte von Liebe, von Toleranz und anderer, hauptsächlich innerer Werte wie Mitgefühl. Und ein Großteil der Religionen basieren auf Glauben an einen Gott, und die nehmen ihre Kraft aus diesem Glauben. Aber es gibt auch andere Religionen wie den Buddhismus oder die Jain-Religion oder die Sankhya-Religion im frühen Indien, die mehr nicht auf einen Glauben an einen Gott basiert, sondern im Zentrum steht die Vernunft und eine Übung von innerem Wohlwollen, von innerem Mitgefühl. Aber die Methoden mögen unterschiedlich sein, die Ziele und die positiven Ergebnisse, wenn Menschen ihre Botschaft ihrer Religion ernsthaft anwenden, ist doch gleich. Und in diesem Bewusstsein können wir uns alle mit Respekt begegnen. Also, mein Name ist Erik Bernhard und meine erste Frage an Eure Heiligkeit ist, was können wir jungen Menschen für eine bessere Welt tun, während doch häufig die Machthabenden profitgesteuert sind? Now, problem which humanity facing now, I think immediate change difficult. However, we have to change these things. How? Through education. So I have sort of strong feeling or strong view. Existing education system not adequate. So-called modern education, very much oriented about material value. Not pay much attention about our inner value. When modern education started in Europe, the inner value is concerned, the church take care. Religion take care. Now time passes, the influence from religious side not that effective. And worst thing, even religious people, as I mentioned earlier, different religious faith causing more problem. So therefore, religion itself not adequate to bring a peaceful world. Just through prayer. I am Buddhist. My daily practice, I pray. But I don't believe
for my own peace of mind, yes, some helpful. But for world brain, I don't believe. Action. Action makes differences. Oh, Buddha. I think 1,000 years he prayed. And God, Allah. I think still a lot of problem there. So now, in order to create better world, ourselves, entire responsibility rely on our own shoulder. For that, we need vision and enthusiasm. So this only way to get sort of far-sighted vision, more holistic vision, and then willingness to serve. That's it. Now mainly education. So now education, existing secular education, I think should include some education about moral principle. Not talking heaven, not talking hell, not talking like that's life, but simply in order to create better world, happier world, we need compassion. Now some scientists, they say basic human nature is compassionate. So this is really hopeful side. Then use our common sense, common experience. I think children certainly appreciate, I think knows value of love, value of compassion. As soon as we're born, we very much sort of appreciate or happy that mother take care and give us milk. Now scientists also, some scientists say, after birth, next few weeks, mother's physical touch is key factor for proper enlargement of brain. So these are nothing to do with religion, but biologically, this physical and our emotion, you see, love, affection, sense of care, really makes differences. So that, based on these things, scientific finding, our common sense, common experience, we can educate people from kindergarten level up to university level. Then a generation who come from that kind of education after 20, 30 years, then you see a different type of human being through such education. Then leaders come from that way, that society, then differences, and then sort of more positive things come. Immediate change, very difficult. We can't blame these sort of leaders or individuals. They come from that kind of education. And as a matter of fact, through education, materialistic education, we create some kind of materialistic life, materialistic culture. So you all live in that kind of culture, that kind of sort of life. So now these, I feel, very much related with education. So last now more than 10 years, we start some research how to include existing secular education about these moral ethics without touching religion. So in India, you see some institution now already produce some curriculum, right, some books. And then America, like Kazakh, Emory
university. Now, more than I think 10 I think around 10 years, is really making effort. So now there are institutions or individuals who really now showing interest about that. I think that's the only way I feel. Ja, also eine plötzliche Veränderung wird ja sehr schwierig sein. Und deshalb ist der Schlüssel, für eine positive Veränderung im Sinne der Frage, hängt ab von der Bildung, von dem Schulsystem, von der Erziehung, in welchem Geist, in welcher Atmosphäre die Menschen aufwachsen. Und deshalb denke ich oft, dass in unserem modernen Schulsystem, Bildungssystem, eine zu starke Betonung auf Wissensanhäufung, Wissensvermittlung gelegt wird in Bezug auf eher materiell ausgerichtete Werte und die eher inneren Werte wie Wohlwollen, Mitgefühl, Fürsorge im Bildungssystem in der Schule zu kurz kommen. Und vielleicht ist es auch eine historische Entwicklung, dass zu Beginn der Neuzeit und der modernen Ausbildungssysteme noch die Religionen zuständig waren für die innere Entwicklung der Menschen, der Schüler und so weiter. Und die aber doch die Bedeutung der Religionen auf diesem Gebiet zurückgegangen ist. Zudem leben wir in einer Gesellschaft mit vielen Kulturen, mit vielen Religionen. Und wie ich schon sagte, manchmal sind die Religionen und die Unterschiede sogar noch ein zusätzlicher Faktor für weitere Konflikte. Wir müssen also deshalb danach ausschauen, wie wir diese positiven inneren Werte für unsere Gesellschaft stärken können, auch unabhängig von Religionen. Und zudem, unsere Welt verändern wir nicht allein durch Gebete. Gebete mögen helfen. Ich selbst bin ja als Buddhist. Ich bete auch täglich, vielleicht zum Buddha und für Menschen, die mir nahestehen. Aber wenn es doch um eine Veränderung der Welt geht, da hängt das von unserem Handeln ab. Und Menschen beten seit Jahrhunderten und Jahrtausenden. Das allein hat unsere Welt nicht zu dem Zustand geführt, den wir uns wünschen würden. Es hängt also davon ab, Selbstverantwortung zu übernehmen und eine Verantwortung, die darauf aufbaut, auch eine Vision zu haben, in welcher Gesellschaft wir denn in Zukunft leben wollen und auch einen ganzheitlichen Blick, der viele Perspektiven mit einschließt und dann schauen, was ist jetzt wirklich wichtig, auch neben der Wissensvermittlung in der Schule. Deshalb bemühe ich mich schon auch seit vielen Jahren darum, so etwas wie eine Art Training oder eine Ausbildung in Mitgefühl, einem guten Herzen auch in die Schule stärker hineinzutragen. Und das heißt, wir brauchen ja alle diese Werte, inneren Werte von liebevoller Zuneigung, von Mitgefühl. Denken wir daran, wie sehr wir diese in unserem eigenen Leben schätzen. Und wenn wir zum Beispiel aufwachsen, dann erleben wir die Fürsorge unserer Mutter, die uns Milch gibt, die uns körperlich berührt, die uns in einer Atmosphäre des Schutzes und der Geborgenheit aufwachsen lässt. Und auch Wissenschaftler haben herausgefunden, dass diese schon auch eine körperliche Berührung und Fürsorge und Geborgenheit ein zentraler Faktor ist für eine gesunde Entwicklung unseres Gehirns. Das hat ja nichts mit Religion zu tun, sondern das sind Erkenntnisse, die wir jenseits von Religion haben. Ob es nun also auch auf physischer Ebene ist, also körperlicher Ebene, oder wenn es um unsere Emotionen geht, dann wissen wir, wie wichtig in unserem Leben Liebe und Zuneigung sind, die wir selbst von anderen erfahren, die wir auch anderen schenken können. Deshalb möchte ich und plädiere ich dafür,
die Entwicklung dieser inneren Werte stärker in das Bildungssystem auf den verschiedenen Ebenen, vom Kindergarten an, zu integrieren. Denn Menschen, die sich diesen Geist entwickeln, werden natürlich dann in 20, 30 Jahren auch eine lebenswerte Gesellschaft hervorbringen. Und es geht also hier nicht so sehr um plötzliche Veränderungen, sondern kontinuierliche Veränderungen in einem Prozess, in dem der Einzelne, aber auch ein System in der Bildung eine große Verantwortung, eine wichtige Rolle tragen. Ganz konkret, seit etwa 20 Jahren rege ich an, dass Forscher sich um dieses Thema stärker bemühen, wie man diese Ausbildung innerer Werte in das Bildungssystem stärker integrieren kann. Und es sind erste Ergebnisse, Forschungsergebnisse oder ganz konkrete Curricula entwickelt, also Bildungsprogramme in Indien oder jetzt von der Emory University in den USA, und die jetzt angewandt werden können und ausprobiert werden können, um auf einer rein säkularen Ebene diese genannten inneren Werte in dem Schulsystem, im Bildungssystem stärker einzubringen. Dankeschön. Mein Name ist Paula Marie Schillow, ich komme von der Marienschule aus Limburg und meine Frage stelle ich vor dem Hintergrund, dass die große Anzahl der Flüchtlinge die Länder der EU vor eine große Herausforderung stellt. Meine Frage ist, müssen die Länder der EU oder vielleicht bestimmte Länder bezüglich ihrer Normen umdenken? Right from the beginning, I have the view, a refugee from mainly from Europe, this country, and some Afghanistan is like that. Because you see their own country, a lot of problems. Violence, killing. So they come. I think like with Tibetan refugees, I think majority of them, you see, escape from Tibet, but not thinking permanently remain in India or different place. So once situation in our own land improve or become good, then I think most of them will return. So I think that kind of spirit necessary. Refugee, millions of refugees from different countries, mainly from Arab, permanently settled in Europe and remain in their own country, eventually empty. That's not proper. So give them shelter here because there is real danger in the suffering. So provide facility, education for those young children. And then those people who are workable, you see, provide facility, some certain training. When the situation improve in their own land, then return to rebuild their country. And then those nations provide shelter. They also have responsibility, help in future rebuild their own original country. That's my view. In any way, I think many European countries, I think, they provide help, particularly Germany. Under the leadership of your Chancellor, I think wonderful, really.
suppressed. Few occasions I noticed Mr. Chancellor used the word of compassion. Compassion. Wonderful. And basically, Germany, Deutschland, you, First World War, Second World War, particularly during Second World War, there's a lot of damage. You also create much damage in other countries also. But finally, you see, your own country, really, I think, immense destruction. See, new German or a modern German, you see, rebuilt from ashes, from ashes. In Japan as well, I really admire your determination, your willpower and hard work. And meantime, many occasions I ask some German people, and also some Japanese, do they have some kind of negative feeling towards America, particularly like Japan, since 2 nuclear weapons use? So many of these Japanese say, oh, no, nothing. So they truly practice of forgiveness. Oh, wonderful. If you keep negative feeling, then you yourself will not be a happy person, or this enthusiasm will come. So of course, I respect all human beings, and I love all human beings, and within that, there are because of some reasons, I love Deutschland. Der Flüchtlingsfrage möchte ich sagen, dass ich von Beginn an folgende Haltung, folgende Gedanken oder Überzeugung dazu hatte. Es kommen Menschen nach Europa, hauptsächlich Flüchtlinge, also hauptsächlich aus den arabischen Ländern. Warum kommen diese Menschen? Die kommen aus diesen Ländern, weil in ihrer eigenen Heimat Krieg herrscht, weil es Gewalt gibt, weil sie unter diesen Umständen nicht sicher leben können. Deshalb treten sie die Flucht an in Ländern, wo sie sicher sind. Und wir Tibeter selbst haben auch dieses Erlebnis. Wir selbst, viele von uns sind aus Tibet geflüchtet in den Ende 1950er Jahren und in der Zeit danach. Aber wir hatten eine gewisse Haltung, nicht unbedingt, also nach Indien vor allen Dingen geflüchtet und in andere Länder. Wir hatten nicht die Haltung, unbedingt dort uns dauerhaft niederlassen zu wollen. Ich glaube, wenn in Tibet sich die Verhältnisse so ändern würden, dass wir dort wieder frei und selbstbestimmt leben könnten, dann würden der Großteil der Tibeter gerne wieder zurückgehen nach Tibet, um dort auch teilzuhaben, um dieses Land selbst die Entwicklung in die eigene Hand zu nehmen. Und ich glaube, dass es auch für Menschen, für Flüchtlinge aus anderen Ländern gilt oder gelten sollte. Also es ist wichtig, dass Flüchtlinge, die hierher nach Europa kommen, dass sie Schutz bekommen, dass sie in sicheren Verhältnissen hier leben können, dass sie, besonders junge Menschen, eine gute Ausbildung hier bekommen können, eine Berufsausbildung, dass ältere Menschen sich auch weiterbilden und hier Arbeit bekommen und dann aber schließlich, wenn die Verhältnisse sich in ihren Ländern ändern, dann auch Bereitschaft haben, wieder zurückzugehen. Und es kann ja dann nicht sein, dass diese Länder quasi leer bleiben, weil die Kräfte, die gebraucht werden zum Wiederaufbau, nicht vorhanden sind. Und es ist natürlich dann auch in der Verantwortung der schutzgewährenden Länder hier in Europa, diese Länder zu unterstützen in einer positiven Entwicklung und für den Wiederaufbau.
Es ist ja, Sie haben hier selbst in Deutschland erlebt, wie Wiederaufbau nötig ist und möglich ist. Nach den Katastrophen des Zweiten Weltkriegs hat Deutschland immense Zerstörung erlebt. Deutschland hat auch zu immenser Zerstörung in der Welt außerhalb von Deutschland beigetragen. Und ähnlich ist es auch in Japan durch den Krieg mit Amerika. Diese Länder, wie hier in Deutschland, die Japaner, haben aber ihre Zukunft in die Hand genommen und ich bewundere die Willenskraft und die Entschlossenheit, mit der sie ihre Länder wieder aufgebaut haben. Ich bewundere auch, dass keine starken Gefühle von Feindseligkeit zurückgeblieben sind. Wenn ich Japaner zum Beispiel frage, ob sie Feindseligkeit weiter spüren gegenüber den Amerikanern, von denen sie besiegt worden sind, dann sagen die allermeisten, nein, das ist nicht der Fall. Und hier wird es ähnlich sein. Also die Menschen schauen wieder nach vorn und Feindseligkeit hilft uns überhaupt nicht weiter, irgendwelche Probleme zu lösen. Sie schafft weiterhin Probleme. So ist es an allen Beteiligten, in die Zukunft zu denken, ob es dann hier ist, in den Ländern, die Flüchtlinge aufnehmen, in der Europäischen Union, die alle Verantwortung dabei tragen, ob es die Flüchtlinge selber sind, um auch ihre Zukunft in ihren eigenen Ländern wieder in die Hand zu nehmen. Das finde ich eine wichtige Haltung bei allen Beteiligten, in die Zukunft zu schauen und ohne Feindseligkeit gemeinsam auch wieder dann dazu zu helfen, dass diese Länder wieder aufgebaut werden können und wieder lebenswerte Verhältnisse dort eintreten. Und hier, und hier. Vielen Dank. Moritz Matern, Biblerschule Wiesbaden. Eure Heiligkeit, sehen Sie einen Weg, wie die Menschheit dauerhaft untereinander Frieden schließen könnte? Im engsten Familienkreis, aber auch angesichts der aktuell bestehenden Krisen und Kriege weltweit. I believe, judging event in 20th century, early part of 20th century, I think when one nation declared war on neighbor, I think all the citizens of that country, without any question, joined war effort. Be proud, very proud. Later part of 20th century, that kind of attitude changed. The anti-war, anti-violence, and sort of slogan, even use the anti-nuclear weapon. You see, decade by decade, increasing. So the concept of coexistence, you see, come later part of 20th century. So now this 21st century is continuation of 20th century, of the later part of 20th century. So I'm hopeful, really. And the human being more matured. And I think through tremendous experience of suffering during wartime and immediate war, these young people may not experience this. I think your parents, they witness how difficult our life during war and after war, isn't it? Like that. So I think they also the sign of desire, peace, peaceful world. When American government they declare use force in Iraq, all the motivation is good. Aim is good, but method use force at that time. You see how many people from Australia, Europe to America, millions
millions of people demonstrate against war. So therefore, I feel, judging the change in 20th century, early part, later part, so now, certainly, if we make more effort, I think we can create a peaceful world. Firstly, denuclearize Iran or eliminate nuclear weapon. Then eventually, I think one Nobel laureate, I think Costa Rica, so he initiated some kind of banning selling weapon. Now these works are very important. And eventually, our aim, world, Costa Rica, I think Costa Rica, eventually this world should be demilitarized world. Some conflict, some disagreement come, then only this use, not like that. I think possible. So, I believe, you see, if you make effort and education and the media people, at the government level, for the time being, is something different. Except some leaders are wonderful, but now public, I think, have to make effort constantly. So there is real hope. We can achieve peaceful world. Ja, zu der Frage, ich denke, dass es schon eine positive Veränderung im letzten Jahrhundert gegeben hat, die sich weiter fortsetzt und man weiter fortsetzen muss. Wenn wir an den Beginn des 20. Jahrhunderts denken, etwa den Ersten Weltkrieg, zu dieser Zeit, wenn ein Land einen Krieg gegen eine andere Nation vom Zaun brach, dann war doch der Großteil der Menschen, der Bürger, begeistert und hat die eigene Regierung darin unterstützt und war stolz auf das eigene Land, das im Krieg gegen ein anderes Land gezogen ist. Aber diese Haltung hat sich verändert im Laufe der Zeit, sicher auch, weil die Menschen aus der Geschichte, der blutigen Geschichte des 20. Jahrhunderts mit 2 Weltkriegen gelernt haben. Und im späteren 20. Jahrhundert hat sich der Trend entwickelt, auf eine Abrüstung hinzuwirken. Und insbesondere zunächst beginnend bei den Atomwaffen, die natürlich ein immenses Zerstörungspotenzial haben. Und es hat sich das Konzept der friedlichen Koexistenz herausgebildet zwischen Menschen, zwischen Nationen, zwischen Ländern. Und ich glaube, dass dieser Trend sich auch im 21. Jahrhundert fortsetzt und er darf nicht wieder zurückgeführt werden. Und das macht mir auch Hoffnung. Natürlich hängt es damit auch zusammen, dass Menschen noch die Erfahrung des Krieges gemacht haben. Das seid ihr in eurer Generation nicht mehr, aber eure Eltern oder Großeltern haben doch die Erfahrung des Krieges gemacht. Und deshalb haben wir eine starke Haltung gegen Gewalt in der Auseinandersetzung zwischen den Ländern. Und das zeigt sich zum Beispiel darin, als etwa Amerika gegen Irak den Krieg begann, was man vielleicht von der Motivation her als gut heißen kann, dort die politischen Verhältnisse zu ändern. Aber die Methode, dies gewaltsam zu machen, wurde doch auch in den USA selbst vom Großteil der Bevölkerung missbilligt. Und das ist sicher eine andere Entwicklung, als sie etwa zu Beginn des 20. Jahrhunderts bestand. Das hat die Haltung der Menschen insgesamt, würde ich sagen, hat sich positiv verändert. Und es ist wichtig, da weiterzumachen, Abrüstung weiter zu verfolgen, Atomwaffen vor allen Dingen als ersten Schritt ganz abzuschaffen, den Handel mit Waffen zu reduzieren oder eigentlich zu missbilligen, wie es
der frühere Präsident von Costa Rica als Nobelpreisträger vorgeschlagen hat. Ich unterstütze diese Bemühungen. Und da ist es wichtig, damit auch die Machthaber, die Politiker, die Regierungen auf diesem Weg weitermachen, dass der Druck kommt von der Öffentlichkeit auf diesem Weg der Abrüstung weiterzumachen. Und wenn dadurch diese Bewegung anhält, dann sehe ich doch hoffnungsvoll in die Zukunft für ein friedvolles Zusammenleben. Vielen herzlichen Dank. German people previously divided East Germany, West Germany, and even Berlin divided. Then eventually Berlin Wall disappeared, not by force, but popular sort of force. And then East Germany, West Germany unified, very peaceful. Now today, you see, no traces of some kind of Varsity, Kasatmint, Ka. I mean divisions. Now don't look at that, isn't it? So, and then look, the spirit of European Union. I really admire the spirit of European Union. President Adenauer and French leader de Gaulle during wartime, enemy, arch enemy. And then after war, I think in the spirit of reconciliation, then gradually they develop. You see, the concept of European Union. I always feel if European Union not developed, then I think the last few decades, I think some fighting among these different nations. Now, in spite some complain each other, but basically because of European Union, live peaceful. So I'm wishing for, in a way, maybe empty dream. Eventually, the European Union, in spite Great Britain now leaving, I think eventually the European continental nations, as far as I know, Norway not yet joined. I think eventually should join, like that. And then eventually, don't surprise, eventually Russian Federation should join European Union. And for that, NATO headquarters shift to Moscow. Then whole Europe union. And then I really wish or thinking, eventually African Union, Latin American Union, Asian Union. I think that's our only future. Remain separately, and we and they. It's mutual destruction. The concept of we should extend in this continent, European Union. Then further, union of whole world. I think it is necessary. Now global warming and also the population increasing and the natural resources, now there is some indication now declining there. No? And still there is huge gap, poor and rich and poor. I think European continent, I think better, maybe. But some other country, including America, huge gap, rich and poor. And India and China, huge gap. This is not only morally wrong, but practically a source of problem. We have to reduce this. So the reduce means the richer people should be poor. No. The
poor people say their living standard must improve. Recent years in China, I think a much improvement over a section of people like that. So, we need further economic development. Cooperation are very important. So that's my view. If you agree, then help go like that, then okay. If you disagree, further argument to come. Ja, mir fällt gerade ein als Übersetzer, dass ich vorhin ein Part vergessen habe, dass seine Heiligkeit auch die gegenwärtige Bundeskanzlerin und Regierung erwähnt hat, dass es sehr beeindruckend von ihr ist, den Umgang, die Aufnahme der Flüchtlinge, den Umgang mit der Flüchtlingskrise. Das hat ihn sehr bewundert und dass er auch in persönlichen Begegnungen mit Frau Merkel ein Gefühl hatte, dass sie auch sehr stark von Menschlichkeit und Mitmenschlichkeit und Mitgefühl motiviert ist. Das wollte ich als Übersetzer jetzt nicht außen vor lassen. Und jetzt zu der Frage. Es geht darum, dass die Bedeutung der Zusammenarbeit gestärkt wird. Wir können die Probleme auf der Welt nicht mehr als einzelne Nationen lösen und schon gar nicht, wenn man gegeneinander arbeitet, sondern man muss miteinander arbeiten. Und der Geist der EU, der Europäischen Union, ist für mich in dieser Hinsicht bewundernswert und richtungsweisend, dass einzelne Länder durchaus auch in der Lage sind, auf Einzelinteressen zu verzichten oder sie zurückzustellen, angesichts der Bedeutung der Kooperation und der gemeinsamen Interessen. Und das ist eine Idee, die besonders hier in Europa, hier Kanzler Adenauer in Deutschland und Präsident Charles de Gaulle in Frankreich zu verdanken haben, von denen diese Initiative im Wesentlichen ausging. Und als junge Menschen wisst ihr vielleicht nicht, welche Feindseligkeiten auch früher zwischen einzelnen Nationen Europas bestanden, etwa zwischen den Franzosen und den Deutschen, auch in der Generation unserer Eltern und Großeltern. Und das ist aber völlig überwunden. Von diesen Ressentiments ist im Grunde nichts mehr übrig. Und das ist für mich tatsächlich ein Modell auch für andere Entwicklungen auf diesem Planeten. Traurigerweise hat Großbritannien entschlossen, sich jetzt aus der EU zurückzuziehen. Aber ich glaube, Norwegen ist immer noch nicht in der EU und ich würde es begrüßen, wenn auch Norwegen schließlich in die EU eintritt. Aber unabhängig davon, jetzt von Einzelentwicklungen, sollte die EU weiter gestärkt werden. Und das ist vielleicht ein Traum, den ich habe, aber ich denke, wenn man die EU ausweitet, dann sollte auch Russland dabei sein. Und ein Traum, den ich schon lange ausgedrückt habe, ist, dass das NATO-Hauptquartier nach Moskau verlegt werden sollte, als ein Zeichen des Willens, zusammenzuarbeiten und zu kooperieren und alte Feindseligkeiten aufzulösen. Und sodass letztlich ganz Europa vereint ist in einer Union. Und das gleiche Modell wäre mein Traum, dass es sich auch in andere Kontinente ausweitet und wir so etwas wie eine afrikanische, lateinamerikanische und asiatische Union in der Zukunft sehen werden. Ich denke, darin liegt unsere Zukunft und nicht auf dem alten Konzept zwischen uns und den anderen zu unterscheiden und diese Teilung zu betonen, sondern mehr das Konzept des Wir, der einen Welt auszudehnen, sei es hier in Europa und schließlich auf die ganze Welt. Das sind doch Probleme, die wir heute in der Welt haben, die nicht mehr von nationalen Grenzen abhängig sind und nicht mehr von einzelnen Nationen gelöst werden können.
denkt man an die Umweltproblematik, die Klimaerwärmung, denkt man an den Bevölkerungszuwachs auf der Welt, denkt man auf die begrenzten Ressourcen in der Umwelt, aber auch denkt man an die großen Unterschiede, die Kluft zwischen Arm und Reich, die in vielen Ländern herrschen. Dies sind Probleme, die wir gemeinsam als Welt angehen müssen. Dieser letzte Punkt, dieser Kluft zwischen Arm und Reich, erleben wir vielleicht hier in Europa nicht so stark. Aber wenn ich in die USA schaue oder nach Indien oder nach China, dann ist es eine riesige Kluft, die zwischen Arm und Reich besteht. Das ist nicht nur vom moralischen Gesichtspunkt auch falsch, sondern auch ganz realistisch entstehen daraus natürlich viele Probleme, viele Spannungen. Deshalb ist es wichtig, um ganz konkret etwas zu tun, sich auch um die wirtschaftliche Entwicklung der ärmeren Teile der Bevölkerung oder der Welt zu bemühen. China hat da große Fortschritte auch gemacht, um den Lebensstandard der ärmeren Menschen zu verstärken. Das ist der richtige Weg und es ist also wichtig, die wirtschaftliche Entwicklung voranzutreiben in den ärmeren Ländern und es ist wichtig, untereinander zu kooperieren und dann ist auch da eine gute Perspektive für unsere Welt möglich. Wenn du mit meiner Argumentation übereinstimmt, ist gut. Wenn ihr nicht damit übereinstimmt, dann sagt es und dann kann ich versuchen, noch weitere Argumente zu liefern. Ich bin ganz und gar dieser Meinung, insofern gibt es keinen Grund, da irgendwie zu widersprechen. Herzlichen Dank. Thank you. Hallo, ich heiße Kevin Dippel und bin von der Philipp-Reich-Schule in Friedrichsdorf. Woher nehmen Sie die Kraft und Energie, schon ein Leben lang Ihre positive Grundeinstellung zu behalten und immer weiterzumachen, trotz des unglaublichen Leids und der Ungerechtigkeit in der Welt, die durch fragwürdige Regierungen hervorgerufen werden? Okay, that's my secret. I think, as I mentioned earlier, I believe the value of open heart, openness. Wherever I go, firstly, wherever I go to meet people, I always consider another human being. So when people usually when you met, they mention their own name and introduce, then I feel understood. So human face, human nose. Your nose a little bit longer. So the slight differences, one different color. But actually we are same. Emotionally, mentally, physically, we are same. I always carried that belief. I'm one of the 7 billion human beings. I never consider I'm Asian, I'm Tibetan, I'm Buddhist, I'm da-da-da. I never consider that. We are same human being. That really gives me, firstly, because of openness, and secondly, inner peace and inner strength. Like that. And then, as I briefly mentioned, I use combination my brain and my heartedness, or this brain intelligence and heartedness here combined. Then, heartedness is the, as I mentioned earlier, human nature. We are a social animal.
You see, without that, you can't survive. Without mother's warm-heartedness, you can't survive. Like that. So, our life starts that way. Then, use our intelligence. What do you use? Anger, distrust, fighting. What do you use? Yes? You see, immediately destroy your peace of mind. Then, even you see, eventually, there's, if this possibility, today's enemy, next year become good friend or best friend, if you use anger, destroy that. In spite of some argument or negative attitude, practice patience, forgiveness. Then, after one year, today's enemy can be become best friend. And physically also, now scientists say, keep constant anger, constant fear, eating our immune system. So, and then ladies, say, in spite you make up something, but you should make up, but if you sort of showing angry face, I think nobody would like that. So, I think on top of sort of make up, and then showing smile, showing sincerity, then your beauty much increasing. So these use common sense and scientific finding and common experience. Through that way, I develop full conviction. The basic value is warm-heartedness. And then this brilliant brain should have been that warm-heartedness. Usually, basic human nature, warm-heartedness there, but our intelligence, through our one-sided education, our brain is not fully supporting our warm-heartedness. Ja, die Frage, das geht um ein Geheimnis, das verrate ich niemandem. Aber jetzt im Ernst, insbesondere möchte ich die Wert der Offenheit betonen. Das ist etwas, was ich besonders erfahre, offen zu sein für andere Menschen und sich nicht abzuschotten von anderen. Daraus entsteht die Möglichkeit einer positiven Begegnung mit anderen Menschen, in der wir uns gegenseitig als Menschen begegnen. Und häufig werden mir Menschen vorgestellt mit ihren Ämtern und so weiter als offizielle Vorstellung. Ich finde das eher unnötig, solange ich doch einen Menschen sehen kann, ins Gesicht schauen kann. Und da sehe ich Menschen, die etwas unterschiedlich aussehen, unterschiedliche Nasen haben, Hautfarben, Haarfarben und so weiter. Aber ich sehe auch immer gleiche Menschen, die gleich sind auf der mentalen Ebene und der körperlichen Ebene. Im Grunde sind wir gleich als Menschen. Und aus dieser Bewusstheit heraus betrachte ich mich nicht, wenn ich anderen begegne, vielleicht als Asiaten oder als Tibeter oder als Dalai Lama, sondern als einen anderen Menschen, unter anderen Menschen. Und ich spüre in mir, dass diese Offenheit gegenüber anderen mir mehr inneren Frieden bringt und auch innere Stärke ermöglicht, mit diesen Problemen, die in der Frage angesprochen sind, positiv umzugehen und meine positive Haltung zu bewahren. Ich hatte schon vorher gesagt, dass wir alle in dieser Atmosphäre von Fürsorge nur gesund und aufwachsen können. Und wir sind also soziale Lebewesen. Dieser Natur, dieser Realität können wir nicht entgehen. Wir können nur im Sozialverband ein
überhaupt überleben und ein glückliches Leben führen. Und das müssen wir uns immer wieder bewusst machen und betonen. Und uns fragen, was ist zum Beispiel der Wert, was nützt uns Aggression, Feindseligkeit, Wut gegenüber anderen? Und erstens merken wir, dass Wut unseren eigenen Geistesfrieden zerstört und selbst unglücklich macht. Das fühlt sich überhaupt nicht gut an. Und wir zerstören auch häufig die Möglichkeit, zu anderen eine gute Beziehung aufzubauen. Und wenn wir vielleicht irgendwie mit einem in Konflikt sind, besteht auch immer die Möglichkeit, auch wieder sogar Freunde zu werden, wenn man diese Offenheit hat, wenn man auch bereit ist, tolerant zu sein und auch mal jemandem etwas zu verzeihen und vergeben. Wenn wir aber an Feindseligkeit und Wut festhalten, dann machen wir diese Möglichkeit unmöglich. Und außerdem wissen auch Wissenschaftler, dass eine ständige Haltung von der aggressiven, feindseligen Haltung unserem eigenen Immunsystem sogar schadet. Und es macht uns auch wirklich nicht sehr lässig und nicht schön aussehen. Also besonders die Mädchen vielleicht, die gerne gut und schön aussehen möchten, können vielleicht, wenn sie Make-up auftragen oder so, aber dann ein böses Gesicht zeigen. Also das sieht nicht besonders hübsch aus, das wisst ihr selbst. Wenn das Make-up schon da ist, dann noch ein zusätzlichen Lächeln dazu kommt und ein freundliches Gesicht, dann sieht man viel hübscher aus und dann kommt die Schönheit so richtig zum Vorschein. Und vor allen Dingen können wir so bessere Freunde machen, mit anderen besser zusammen erleben. Und es bringt uns auch selbst auf emotionalen Ebenen mehr Frieden und innere Ausgeglichenheit. Und deshalb glaube ich, dass wir uns das immer wieder bewusst machen müssen, was diese inneren Werte von Wohlwollen, Mitgefühl, Fürsorge für unser eigenes Wohlgehen und die Gesellschaft ausmachen. Und vielleicht wird manchmal zu sehr die Seite der Intelligenz, des Wissens betont und wie ich schon sagte, auch in der Schule und in der Leben diese andere Seite des Herzens zu wenig berücksichtigt. Und da müssen wir eben auch ansetzen, da bin ich überzeugt, dass da auch gute Resultate daraus entstehen. Vielen Dank. Mein Name ist Lea Tröster und ich habe dieses Jahr mein Abitur am Graf-Stauffenberg-Gymnasium in Flörsheim am Main gemacht. Und die Frage, die sich hier stellt, die hat sich im Laufe dieser Vorbereitungszeit aufs Abitur gebildet. Und zwar, kann man aus den Erfahrungen anderer lernen oder sollte man lieber eigene Fehler machen? Schließlich reflektiert man ja eine bestimmte Situation immer unterschiedlich und dementsprechend kommt man vielleicht auf andere Erkenntnisse. I think both. Now here I would like to tell you the knowledge way. Knowledge, 3 levels. First level, the knowledge come through books, through teacher. These are just mere knowledge. Just information. Then these point which you learned, now analyze by yourself. That the ancient Indian philosophy, tradition, we use analytical meditation. Analyze. And for that, it is very necessary. Different information, different views, same subject. This view say that. According to this view say that. That gives you more material to analyze. Then analyze. Then gradually you develop conviction. Now this is true. I also investigate according to various different information.
now this is, I convinced now, this is true. There's now secondary level of understanding or knowledge. Then that thing which you fully convince, now familiarize, and not just a few hours, weeks, months, years, then that condition becomes something experience. So the knowledge on that level now quite profound. Wow. That effect our emotion, our mind, not just a mere knowledge. So that's the way, if we carry it that way, then we fully utilize ability of our brain. Just a copy, not fully utilized. Okay. So, you see, some kind of skepticism, right? Skepticism is necessary. Should not develop blind faith, or this is said by someone you respect, so must be true. No. Investigate. Ich würde sagen, beides braucht man, das ist möglich, Wissen aufzunehmen und seine eigenen Erfahrungen zu machen. Und vor allen Dingen, wenn es um eine innere Entwicklung geht und eine persönliche Haltung im Leben, gibt es 3 Schritte sozusagen, die aus der indischen Tradition kommen. Und die möchte ich kurz vorstellen. Das erste ist, dass man etwas lernt, Wissen aufnimmt, Informationen aufnimmt von einem Lehrer, aus Büchern, von anderen Menschen, wie auch immer. Und dann die zweite Ebene ist, selbst das genauer zu überprüfen und selber darüber zu reflektieren. Und da ist es sehr wichtig, auch ganz unterschiedliche Meinungen, unterschiedliche Informationen zu bekommen, denn durch diese Reibung auch verschiedener Ansichten und Informationen kann man diese dann verarbeiten und sich ein eigenes Bild machen, eine eigene Überzeugung bilden. Und möglichst zu einer Überzeugung zu kommen in Bezug auf eine bestimmte Fragestellung, die eben reflektiert ist, die untersucht hat, die verschiedene Perspektiven zugelassen und bedacht hat. Und wenn man dann auch zu einer Überzeugung gekommen ist, dann ist ein dritter Schritt wichtig. Und diesen zweiten Schritt, der wird etwa in der indischen Tradition häufig als analytische Meditation oder analytische Kontemplation bezeichnet. Und dann die dritte Ebene ist das tatsächlich Anwenden. Denn man muss auch Überzeugungen anwenden, dann muss man dann Erfahrungen damit machen, man kann sich vertiefen, man kann sich damit vertraut machen. Und das kann über Wochen, Monate, Jahre hin gehen, um dann zu einer im Leben tragfähigen inneren Haltung zu kommen. Und wichtig ist immer auch einen gewissen Skeptizismus zu bewahren, nicht einfach zu glauben, was einer sagt und den man vielleicht irgendwie gut findet oder toll findet oder verehrt, was auch immer, sondern immer auch skeptisch zu sein und sich verschiedene Meinungen einzuholen. Thank you. Ich komme von der Mädchenrealschule St. Josef. Meine Frage wäre, welche 3 Unterrichtsfächer würden Sie jetzt besonders wichtig erachten oder neu finden? Which kind of subjects would you my study. No, here in the school system. No subjects. I don't know. You should research, concern now, especially now teachers, many teachers here. You should research. You should not content the existing thing. Because now there are many indications. This is
inadequate. So now, investigate. Maybe teacher, I don't know. Ja, ich kann das eigentlich nicht sagen, weil ich kein Experte auf dem Gebiet bin. Ich hatte schon einige Punkte genannt, die ich wichtig finde in der Bildung, was die Bildung des Herzens anbetrifft. Wie so etwas zu implementieren ist, das ist auch eine Frage, der ihr mit euren Lehrern und so weiter, die gemeinsam untersucht, erforscht und dann eingerichtet werden muss. Wichtig ist immer zu schauen, in die Zukunft zu schauen, was brauchen wir wirklich, wo fehlt etwas in unserer Ausbildung, in unserem Bildungssystem und wie können wir das dann implementieren. Das ist eine gemeinsame Aufgabe, das auch zu bestimmen. I think, as I mentioned briefly, in India, from time to time, we are having some discussion about how to act existing modern education, about moral ethics of these things. So I think here, Tibet House, I think eventually use or place where some more research work, more discussions, like that. Und in Indien wird diese Frage auch immer häufiger aufgebracht. Also worum geht Indien, wenn ich Gespräche mit anderen habe, Konferenzen und so weiter, was besonders diese ethische Seite anbetrifft, wie kann die stärker in die Schulen bringen und in die Bildung einbringen. Und das ist auch der Punkt, den ich schon erwähnt hatte. Und Institutionen wie zum Beispiel das Tibet-Haus hier in Frankfurt können daran teilhaben, gerade diese Dimension der Ethik, der Moral, der Herzensbildung und stärker in den Fokus zu rücken und zu schauen, wie kann so etwas auch in der Schule. Hallo, ich bin Frieden Awate aus der Rahmenschule in Wiesbaden. Meine erste Frage lautet, denken Sie, dass im Zuge der Globalisierung die Religionen zusammenwachsen und eine Art allgemeine Religion entstehen kann? Oder wird es eher zu einer Art individuellen Religion? Heißt, gehen die Religionen weiter in den Individualismus? I think whether you call religion or not, certain sort of principle which deal with entire self human being, that's wholeheartedness or love, no question. Even animals appreciate that. How is your relationship to so now, today's world, out of 7 billion human beings, around 1 billion non-believer. And then, frankly speaking, among 6 billion believer, or some troublemaker there, if these people seriously, sincerely follow their religion, then will not be troublemaker. So, lack of conviction about this inner value. Religion, something like ritual or like that. So now, I think firstly, the entire humanity loves compassion, and we need that. We are a social animal. Biologically, we equip these things. And then, as I mentioned earlier, we use our intelligence. We can prove that whether believer or non-believer. That we may call universal religion. But then I think a different religion with different philosophy is relevant. People, different continent, different climate, different time. You see, these different as a religious tradition develop.
So according the reality. Now India, quite big sort of area. So India, I think, over 3,000 years, I think one Sankhya philosophy, and then many branches developed. Then Jainism, then Buddhism, then later Sikhism. These are homegrown religious traditions. Then from outside, Zoroastrianism, from ancient Persia. Then Judaism, Christianity, Islam. So all major religious traditions now in India. So among India, same climate, it's the same sort of, basically same cultural heritage, but because of mental disposition, different mental disposition, these religions. Even within Buddhism, as far as sort of the different school of thought is concerned, in Buddhism, I say Rinpoche, Sotantik, Chittamantra, and Madhyamaka. And within these four, the subdivisions there. So people follow same teacher, Buddha, but among them different mental disposition. Therefore, you see, even Buddha himself, you see, taught some different philosophical views. Why? You see, among his followers, there are different people who have different mental disposition, like that. So one religion is impossible. I think it's pity if you make one religion among the 7 billion human beings. I think it's not proper. So once we understand the purpose of these different philosophies, same goal, promotion of human value, love, compassion, then religious harmony automatically comes. Ja, auf diese Frage, selbst wenn es angenommen, es wäre wünschenswert, eine Religion zu haben, ist die Frage, wäre das überhaupt möglich, wäre das realistisch? Erstmal die Frage, wer ist überhaupt wünschenswert und wer ist realistisch? Und wenn wir in die Welt schauen, das heißt, wir haben etwa 7 Milliarden Menschen, die auf diesem Planeten leben, und das heißt, Zahlen gehört, dass etwa 1 Milliarde Menschen von denen keiner Religion angehören, also nicht religiös sind. Und wenn wir die anderen 6 Milliarden anschauen, uns fragen, leben diese eigentlich die Werte ihrer Religion ernsthaft, dann können wir das auch in Frage stellen, denn woher kämen dann die Leute, die so viele Konflikte und Probleme verursachen, wenn sie doch die Werte ihrer Religion ernst nehmen würden? Also es ist schwierig oder unmöglich, jetzt in unserer Welt auf die Religion allein zu bauen, als ethische Norm oder ethisches Prinzip, sondern wir sollten vielmehr den Blick darauf richten, das, was uns unabhängig von einer Religion miteinander verbindet. Ich habe schon darauf hingewiesen, dass wir soziale Lebewesen sind. Wir leben in einem sozialen Verband und so etwas wie Fürsorge ist ein wichtiger Teil unseres Lebens. Mitgefühl, Wohlwollen liegt sozusagen schon in unserer Biologie begründet, unabhängig von einer Religion. Und wenn wir dazu auch noch unsere Vernunft benutzen, dann können wir diese Werte auch noch stärken. Und wenn man das als eine universelle Religion bezeichnen möchte, gut, dann würde ich dem auch zustimmen. Aber wenn wir jetzt die uns Bekannten, was wir als Religion verstehen, betrachten mit ihren unterschiedlichen Traditionen, dann würde ich auch sagen, dass es ganz hilfreich ist, dass es eine Menge davon gibt, dass es unterschiedliche gibt, die unterschiedliche Philosophien, Glaubensinhalte und so weiter haben. Denn Menschen leben in unterschiedlichen Verhältnissen, unterschiedlichen klimatischen Bedingungen, unterschiedlichen Traditionen, Kulturen und so weiter.
Und die verschiedenen Religionen entsprechen zum großen Teil auch diesen Unterschieden. Und wenn wir zum Beispiel, unser Verhältnis zu den Religionen sollte von diesem realistischen Blick getragen werden. Wenn wir zum Beispiel nach Indien schauen, da gibt es Religionen, die sind schon über 3000 Jahre vielleicht alt, die alten vedischen Religionen, und dann die Sankhya-Religion und der Jainismus, der Buddhismus, dann die Sikh-Religion, das sind alles ursprünglich indische Religionen. Dazu kommen die Religionen, die außerhalb von Indien entstanden sind, die zarathustrische Religion, der Judaismus, das Judentum, das Christentum, der Islam. Und das sind alles Religionen, die wir haben und die auch eben entsprechenden Veranlagungen und so weiter der Menschen entsprechen. Und zum Beispiel selbst im Buddhismus spricht man von 4 verschiedenen philosophischen Schulen, und diese 4 haben alle nochmal Unterschulen. Das heißt, dass der Buddha selbst unterschiedliche Sichtweisen gelehrt hat, die auf den ersten Blick sich auch konträr zueinander stehen. Warum? Weil er gesehen hat, dass es ganz unterschiedliche Veranlagungen und Bedürfnisse und so weiter unter den Menschen gibt. Und das heißt, wir können ja diese Vielfalt als einen Reichtum betrachten, wodurch unterschiedlichen Menschen mit unterschiedlichen Veranlagungen und so weiter besser geholfen werden kann. Dabei aber immer wieder den Blick darauf richten, dass die Religionen gemeinsam verbindet. Denn mit all diesen verschiedenen Glaubensinhalten, Philosophien und so weiter soll doch den einzelnen Menschen ein Mittel an die Hand gegeben werden, um die genannten Werte wie liebevolle Tugenden, wie liebevolle Zuneigung, Fürsorge, Mitgefühl, Nächstenliebe und so weiter zu verstärken. Und wenn alle die Religionen dadurch ihre Eigenheiten dazu beitragen können, ist das eine wunderbare Sache. Und das ist der Blick, den ich denke, dem wir die Feindseligkeiten zwischen den Religionen überwinden können. Also ich habe quasi 3 Teilfragen und ich wollte jetzt noch die 2 Teilfragen zusammen vorlesen. Ich heiße Amelie Hipp. Ich komme von der Elisabethenschule. Ja, und meine Frage ist, was ist der höhere politische Wert? Freiheit oder Sicherheit? I think freedom. Reason, because of this human intelligence, you see, we have a great potential of creativity, creativeness, right? Creativity. So in order to utilize individual creativity, we need freedom. Without human creativity, then stagnation, no further development. So safety, also in the sense, protection of the opportunity because of the creativity, utilization of creativity, then okay. But safety, say, oh, don't think much, just relax. That kind of safety, I think, not I think proper. I feel like that. So some totalitarian regime, you see, they consider safety is very important, or sacrificing freedom.
I don't think that's right. Ich denke, dass der Wert der Freiheit primär ist. Und mein Grund dafür ist, dass nur in Freiheit sich Kreativität entfalten kann. Und Kreativität wiederum ist wichtig für die Entwicklung der Menschen. Sonst gibt es nur Stagnation. Und wenn die Sicherheit allerdings die Freiheit unterstützt und die Kreativität unterstützt, also den Menschen den Schutz gewährt, so dass sie frei und kreativ ihr Leben führen können, dann ist es ein positives Konzept von Schutz oder von Sicherheit. Wenn die Sicherheit aber so gemeint ist, zu sagen, denkt nicht viel, entspannt euch einfach, wir sorgen für euch, dann ist es keine gute Art von Schutz oder von Sicherheit. Und es kann eben auch zu totalitären Regimen führen oder totalitäre Regime nehmen sich diese Argumentation zum Vorwand, um die Menschen zu unterdrücken. Und das ist sicher keine gute Sache. Mein Name ist Jonathan Schmidt und ich komme vom Graf-Stauffenberg-Gymnasium in Flörsheim. Und meine Frage ist, was ist Ihrer Meinung nach das höchste Ziel, was ein Mensch im Leben verfolgen sollte? What is the highest goal that we should aim for in this life? As I already mentioned, happiness, joyfulness. That's our goal. So including religion, supposed to achieve that. And our food. And all materialistic life also aiming joyfulness. But materialistic sorrow view these facility gives some satisfaction for sensorial experiences, not mental level. So religious concept, faith, and particularly altruism, bring us satisfaction at mental level. So no matter what sort of the external facility there or not, you can keep peace of mind and joyfulness. So I think that the problem in the West, you see, you just consider the sensorial level of some sort of satisfaction. Like sports give you some sort of pleasant eyesight, then music, ear, then good smell, then good taste, and then touch, including sex. These are something very important for also the factor for joyful life. Not much pay attention about mental level of joyfulness. Now obviously, as a people who are very rich, like a millionaire or billionaire, the material facility there, but no guarantee. The 1 billionaire always be very, very happy person, no guarantee. Some of my friends, I think a billionaire, very rich, as a human being, very unhappy human being. On the other hand, I often mention Barcelona. On occasion when I visit there, one Catholic monk who spent 5 years in the mountain of Montserrat, behind Montserrat. So he spent 5 years in the mountain, hermit life.
very little hot meal, just tea and bread. Looks he almost like prisoner. After 5 years he spent like that. So when he came to see me, and I asked him, I was told you spent 5 years in the mountain with life. What do you mostly practice? And he answered, meditate on love. When he mentioned that, I noticed in his eye something special significant. So human life, not these material facility, not sort of, I say, getting satisfaction on because of the sensory thing, but mental level, practice of love. So he got tremendous peace of mind. Like that. Ich denke, unser gemeinsames Lebensziel ist doch Wohlergehen, Glück, Freude im Leben zu erfahren. Und auch die Religionen dienen ja eigentlich diesem Zweck, uns auf diesem Weg zu helfen. Und wir haben natürlich verschiedene Ebenen, auf denen wir versuchen, Wohlergehen, Zufriedenheit, Befriedigung zu erfahren. Und eine ist von materiellen Gegebenheiten hauptsächlich bestimmt, zum Beispiel, wenn wir gutes Essen möchten und so weiter. Und das heißt, wir können einmal unterscheiden, eher Wohlergehen oder Glück, Zufriedenheit, das durch Befriedigung unserer Sinne entsteht. Und eine andere Ebene, die eher auf unserer mentalen, emotionalen Ebene, Gefühlsebene besteht. Also wenn wir zum Beispiel auf der sinnlichen Ebene geht es uns darum, tolle Sachen zu sehen oder irgendwas Schönes zu hören oder auch Tolles zu essen, den Geschmack zu spüren, was Schönes zu riechen oder zu berühren, bis hin zur Sexualität, bis zum Sex. Da geht es dann hauptsächlich um die Berührung, körperliche Berührung. Und ein Großteil verbringen im Leben damit, vielleicht besonders in modernen Gesellschaften, auf dieser Ebene Zufriedenheit oder Glück zu erfahren. Man könnte sagen, mehr auf eine materialistische Art und Weise. Aber ist das jetzt auch schon ein Garant dafür, dass wir auf einer tieferen mentalen Ebene glückliche Menschen sind? Da würde ich sagen, die Antwort ist nein. Da braucht es noch andere Mittel. Um ein Beispiel zu geben, es gibt Menschen, die sind unglaublich reich. Ich kenne sogar Milliardäre. Und wenn ich mich frage, sind es glückliche Menschen, dann würde ich in einem oder anderen Fall es auch verneinen. Weil diese Menschen zwar materiell unglaublich viel besitzen, aber doch ihre eigenen Sorgen haben und Nöte haben, Befürchtungen und so weiter, Ängste, was auch immer. Und die allein jetzt auf der materiellen Ebene nicht außer Kraft gesetzt werden können. Da brauchen wir andere innere Werte, die ich schon genannt habe. Und zum Beispiel erinnere ich mich immer an eine Begegnung vor vielen Jahren mit einem Mönch in Montserrat, der also 5 Jahre in den Bergen in einer kleinen Klause verbracht hat. Und von außen gesehen sah es aus, als wenn er wie ein Gefangener gelebt hat. Aber als ich mit den Menschen, mit dem Mönch mich dann ausgetauscht habe und fragte, was hast du da, was haben Sie dort meditiert und welche religiöse Praxis haben Sie verfolgt? Er sagte, ich habe Liebe meditiert, Liebe geübt. Und als er das aussprach, sah ich ein besonderes Leuchten auch in seinen Augen. Und ich sagte, das war ein zutiefst glücklicher Mensch. Und dieses Glück kam überhaupt nicht von irgendwelchen äußeren Dingen her oder durch Sinnesfreuden, sondern durch eine bestimmte Geisteshaltung, die er geübt hat, die ihm eine solche tiefe Zufriedenheit gewährt hat. Und deshalb denke ich, es geht mehr darum, im Leben, wenn wir über Wohlergehen sprechen, um einen tieferen Frieden im Inneren, einen Frieden des Geistes zu erreichen. Okay.
Meyer von der Oranien aus Wiesbaden und meine Frage ist, haben das Internet und die sozialen Medien Ihrer Meinung nach Einfluss auf die Religiosität oder den Glauben der Menschen und wie setzen Sie sich damit auseinander? Now internet and social media, these are the instrument of Kasuta, to carry message, method to carry message. So it depends on the message. The media, what's the carry message of inner value, very good. And internet, similarly. So we can't say these technology is something wrong. No, the user of the technology. Die sozialen Medien sind ja ein Mittel oder ein Instrument, eine Technologie, um Informationen und so weiter auszutauschen. Die sind erstmal, es kommt auf die Inhalte an. Die werden ja nicht von den Technologien geschaffen, sondern die Inhalte werden von den Menschen geschaffen, die sich über solche sozialen Medien oder auch über das Internet austauschen. Und wenn es dabei auch die schon genannten menschlichen Werte zum Ausdruck kommen und transportiert werden können, dann ist es etwas sehr Positives. Im anderen Fall kann es eben auch eine sehr negative Auswirkung haben. This facility, but still, you see, should not be slave of this just something different information. Use your own mental facility, because of the intellectuals. Think, analyze. Otherwise, you become slave of this consideration. But then, people easily manipulate. Und mein Rat wäre, diese Technologien intelligent zu nutzen und nicht einfach alles zu glauben, was da an vermeintlichen Informationen übermittelt wird. Und sonst kann man doch sehr leicht ein Sklave werden von Meinungen, die in solche sozialen Medien oder ins Internet eingestreut werden, wenn man das einfach glaubt. Und dann kann man ja auch sehr leicht manipuliert werden dadurch. Deshalb kommt es immer darauf an, nochmal einen Schritt zurückzugehen, nachzudenken, das zu überprüfen, was man da liest, was man da sieht, was da ausgetauscht wird und sich so ein kritisches eigenes Bild zu machen. You want some questions? Du hattest noch eine Nachfrage vorhin, oder? Also hat sich erledigt, weil wir keine Zeit mehr haben. Oh, thank you. Then I think time for lunch. That's the last word. Among the audience who have some sort of feel some interest what I mentioned, then think yourself more seriously. And then if you feel some value, then try to implement. This idea should be part of your life. Then share with your friend. That's the way
This is my sort of motivation. My hope is share to one person. That one person share another 10%. Then another 10%. Through that way, from 1, 10, 10, 100, 100,000, 10,000, 100,000 like that. So that's the way change the community's sort of, what's the day, thinking and life. So I always thinking that way. I'm just one single person. I cannot change the world. But share. That's my sort of experience. Share more people. And then each makes an effort, share with other people. That's the way life has a ripple survey. Ripple. Oh, ripple. One drop and then go like that. So, those people who have some interest, these points, then please think more. If those people who have not much interest, then forget it, no problem. No, yes. Abschließend möchte ich noch sagen, wenn Sie in dem, was ich ausgeführt habe, etwas Interessantes, Anregendes gefunden haben, dann möchte ich Sie einladen, darüber weiter nachzudenken, darüber tiefer sich damit zu beschäftigen und wenn Sie es dann als wertvoll erachten, es auch in Ihrem Leben anzuwenden und auch andere davon zu überzeugen oder weiter andere zu informieren und zu inspirieren. Und auf diese Weise kann sich das, was Sie selbst als wichtig erachten, auch in der Welt weiter bewegen und ausbreiten, von 1 zu 10 zu 100 zu 1000 zu 10.000 oder 100.000 von Menschen wie Wellen auf einem See oder einem Meer. Und wenn Ihnen also diese Dinge wichtig sind und am Herzen liegen, die ich hier genannt habe, wenn nicht, dann könnt ihr es auch einfach beiseite lassen und müssen Sie sich länger damit beschäftigen. Other one. Oh, sorry. Sorry. You come from your ancestor, your parent. Huh? Oh, right. Thank you. Okay, let's come together. Go ahead. Okay. These young people, I think our hope on these young people, they can make a different world. So sometimes I jokingly tell these young people, the result of our effort, I may not see, but you will see. So,
after this life, even I may go hell or Bishop Tutu, I'm very, very close spiritual sort of brothers. I really admire him, respect him. But whenever, of course, since many years, we become very close friends. Then later, he teasing me, mischievous Dadalok. So, similarly, I call him mischievous bishop. So then one occasion, you see, he mentioned, he ready to go to heaven. Dadalok go some different place. so therefore, you see, even I go to hell, I may get some sort of permission to visit world. Then I will watch whether these young people doing good or bad. If you carry your work, the same in peaceful world, happiness world, and then compassionate world, then I will report when I return to hell. Now these young people really doing good, so the size of hell can reduce. If you carry same way, killing, cheating, bullying, then I will report, the hell even necessary to expect. Nepal. Wonderful. Thank you. Thank you. Okay, Thank you. Thank you. Hier ist noch was drauf. Okay. Geht langsam, ja. Und wenn man vielleicht ein Resümee ziehen kann des heutigen Morgens, was ein bisschen länger gedauert hat, aber auch das ist tibetisch, italienisch. Die Zukunft liegt in eurer Hand. Ja? Also macht was daraus. Achtet auf euch selber, ja, und achtet auf die Zukunft, wie ihr miteinander, untereinander leben wollt. Ja? Ansonsten passt auf euch auf. Wenn ihr Lust habt, denkt daran, morgen Abend das große Konzert, auch hier in der Jahrhunderthalle. Ist der Lothar noch da? Ist der Lothar noch da? Lothar ist nicht mehr da. Ich weiß gar nicht, wann es losgeht.